Ich wusste erst mal nicht, was das ist. Und es soll einfach dieses Tabu verlieren, diese Scham verlieren. Und zu wissen, ich bin nicht die Einzige. Verstecken war gestern. Schön, dass ihr da seid, mit mir über die Themen zu sprechen. Wechseljahre und Scheidentrockenheit. Das sind ja sensible Themen, oder? Ja, genau. Toll, dass ihr mitmacht. Direkt gefragt, wer von euch hat Erfahrung mit Scheidentrockenheit? Selbstverständlich, klar. Absolut, ja klar. Ich auch. Natürlich, ich auch. Ja, auf jeden Fall. Und wie habt ihr denn die Scheidentrockenheit gespürt? Ganz unspektakulär beim Pipi machen. Brennen, jucken und später Schmerz, richtig. Bei mir auch Schmerz beim Sex. Ich habe es erstmal nur äußerlich gemerkt, dass die Haut so trocken war und spröde. Ja, wie du sagtest, schon beim Sex so richtiger Schmerz einfach, Ja, so ja, richtig, dass einem da irgendwie die Schädeldecke hochgeht. Und zwischendurch so ein richtig fieses Pieken. Kennt ihr es auch? Ja. Auf einmal aus dem Nichts, so richtig Nadelpieken, weißt du? Das hatte ich dann, das durchzuckt dich richtig, ja. Und wusstet ihr denn sofort, worum es sich da handelt? Dank meiner Freundinnen, mit denen ich mich gut austauschen kann, wusste ich Bescheid. Also ich war wirklich total froh, dass ich da nicht im Nichts stand. Vor allem das Komische ist ja, dass man ja auch immer wieder denkt, ist was Schlimmes. Ja. Also ich habe gedacht, ich habe eine Infektion und ne, man lässt es erst doch wieder lange laufen, irgendwie, dass man denkt, oh, ja, jetzt, und dann geht man doch zum Arzt und dann ist es letztendlich doch nur diese Veränderung, ja. Und da hätte man ja schon früher was tun können. Also ich muss auch sagen, dass ich sowas auch mal teilweise vernachlässigt habe, ja. Ja, das also meine ich nicht fast, regelmäßig dran zu bleiben, sondern einfach, okay, jetzt ist es ein bisschen besser, dann lasse ich laufen. Und dann, dann wird's Ja, das ist es, weil es ja Wechseljahre sind. Aber man kann ja auch dann zu der Menopause gehen. Da wird es ja ruhiger, aber da bleibt ja dann die Scheidentrockenheit. Also, aber irgendwann muss ich dann ja drauf kommen, zu sagen, ich kann jetzt was tun. Ich habe das als eine große Veränderung wahrgenommen und war auch wirklich verstört, weil ich das früher überhaupt nicht kannte und damit keine Probleme hatte. Und plötzlich feuert das so und ich wusste erst mal nicht, was das ist. Ja, ich hab das auch überhaupt nicht verstanden erstmal. Ich dachte, also weil es auch so völlig neu war, ich dachte, okay, am ehesten wie so ein Pilz oder so. Aber merkt man ja dann, dass es doch irgendwie was anderes ist. Wann würdet ihr sagen, begann das mit dieser Scheidentrockenheit? Das ist ganz schwer zu sagen, oder? Weil das so schleichend ist. Ich könnte das ganz schwer festlegen. Aber es ist so ein Zeitraum, fast würde ich sagen, über 2 Jahre, dass sich das so langsam einstellt. Also bei mir war es phasenweise schon in den 30ern. Das hat ja was mit den Hormonen zu tun. Und das passiert ja sehr unterschiedlich, wann die Dinge sich gravierend verändern. Aber die kleinen Veränderungen, die kommen eben. Und dann könnte es schon sein, über 2 Jahre, Imke, wie du sagst, dass es mehr wird. Also in Verbindung mit den Wechseljahren, würde ich jetzt sagen. Aber je tiefer man so reinrutscht, oder wie man das jetzt bezeichnen kann. Also ich habe das, glaube ich, so im 3. Jahr der Wechseljahre oder sowas, habe ich das so wahrgenommen, ja. Wie habt ihr euch denn gefühlt? Ich habe mich so ungepflegt gefühlt. Als hätte ich irgendwie mich falsch gepflegt oder nicht gepflegt. Ich habe mich ein bisschen älter gefühlt, plötzlich, ruckartig, so. Genau, musste ich erst mal mit klarkommen. Ich muss sagen, ich war auch sauer. Das hat mich schon total genervt. Ich dachte, was soll denn das jetzt? Warum? Oder? Also ich meine... Hätte ich jetzt gar nicht gesagt, aber wenn du es jetzt sagst, ich erinnere das auch. Was ist denn das für ein Scheiß? Ja, das nervt. Es ist richtig nervig und ich habe mich beschissen gefühlt, sage ich jetzt mal so. Also ich will das nicht, nicht. Frustriert, traurig, dann sauer, wütend und irgendwie, nee, sehe ich nicht ein. Ja, also wirklich jetzt. Ich meine, das ist ja wirklich heftig, wenn du auf einmal merkst, also jetzt gerade beim Sex, aua, das schmerzt total. Und wie gehst du damit um? Und der Partner merkt ja auch, da ist was total anders und will dann natürlich auch nicht. Wer will einem dann der Partnerin Schmerzen zufügen? Und das finde ich schon hart. Ja, das ist ein wichtiger Bereich, der sexuelle Bereich, weil den leben wir ja vielleicht auch mit uns alleine, aber ja häufig auch mit Partner oder Partnerin. Und da ist plötzlich jemand anders ganz nah. Und ich habe ein Problem, wenn ich erstmal weiß, oh ja, Trockenheit und es könnte wehtun. Ja, und dann auch, will ich trotzdem versuchen, natürlich, weißt du? So, also, weil ich möchte ja, aber die Natur schlägt dir da absolut mal einen Strich durch die Rechnung. Und das finde ich eben, dass dann wirklich kommt, nee, das muss doch nicht sein.
Am Anfang bei mir, ich habe auch nicht gedacht, ich kann nicht mehr. Nicht gleich, aber zu einem bestimmten späteren Zeitpunkt war das tatsächlich der Gedanke, weil egal was ich gemacht habe, ich kenne Atemübungen, ich kenne andere Bewegungen und was weiß ich als Sexologin, aber es half nichts. Was er früher gemacht hat, funktioniert plötzlich nicht mehr. Ja, genau. Und das ist halt für ihn natürlich auch doof, weil dann ist er ja auch verunsichert und weiß irgendwie gar nicht, was los ist jetzt. Ja, wie alt wart ihr eigentlich, als ihr so die ersten Veränderungen der Wechseljahre gespürt habt? Also bei mir hat das schon super früh angefangen, mit 39. Das weiß ich noch ganz genau. Also ich war 43 und sozusagen nicht gewollt in die Wechseljahre, also sondern durch eine Operation. Und dann sind sie sozusagen kamen sie. Wie war es bei dir, Imke? Ja, das ist eigentlich ganz schwierig zu sagen. Man weiß es ja erst im Rückblick. Man verändert sich, aber man bringt es eigentlich mit nichts in Verbindung. Und irgendwann denkt man, alles klar, jetzt kommen so viele Sachen zusammen. Jetzt ist es wohl soweit. Ging es mir ganz genauso. Eher so diese Rückschlüsse jetzt. Ne? Also wenn ich denke, ich hatte bis 59 noch die Periode, ja, immer wieder, also irre lange. Und ich dachte auch mal, jetzt reicht's aber mal langsam, ja, irgendwie könnte ja mal aufhören. Mich würde schon tatsächlich sehr interessieren, weil welche Symptome sind es denn? Also das erste war ein bisschen das Gewicht. Also nein, eigentlich ist gar nicht das Gewicht hochgegangen, das, was ich auf der Waage gesehen habe, sondern der Körper wurde irgendwie weicher. Ist ein bisschen Herzklopfen immer mehr. Und das wird einfach nicht gesehen, glaube ich. Also ich gehe immer wieder mit dem gleichen Symptom zur Ärztin. Mein Blutbild ist toll. Ja, und alles ist gut und es wird nichts gefunden. Aber es gibt so ein Herzrasen öfter und eben auch dann so verbunden mit Atemnot fast. Und sowohl beim Lungenarzt als auch im Blutbild ist immer alles normal. Aber ich denke felsenfest, das muss mit den Wechseljahren zusammenhängen. Weil es ist ja was ganz Normales, wenn zum Beispiel wenn Hormone sich umstellen, kann es genau das auslösen. Herzrasen. Ich hatte plötzlich und ohne Vorwarnung hatte ich Panikattacken, Atemnot und habe wirklich gedacht, ich habe ein psychisches Problem. Bis ich dann irgendwann mal zum Glück das nachgelesen habe in einem ganz tollen Buch über Frauengesundheit. Ja. Da habe ich dann endlich gelesen, die hormonelle Umstellung ist es. Aber Panikattacken, Lebensmittelallergien, gruselige Ekzeme an komischen Körperstellen, das hätte ich nicht mit den Wechseljahren in Zusammenhang gebracht. Aber es hat tatsächlich etwas mit dem Hormongefälle zu tun. Und da war ich einfach so dankbar, als ich endlich mal mich getraut habe, darüber zu sprechen, habe ich von ganz vielen Frauen in meinem Umfeld gehört, ja, das habe ich auch, das habe ich auch. Also ich habe ganz stark noch mit den Symptomen, mit Hitze, das hattest du Feuersäule in mir drin und dann möchte ich mich streiten, richtig krachen. So, also so ein, das kenne ich auch, der Drache. Und danach, der Drache, und danach frieren. Habt ihr mit jemandem drüber gesprochen oder habt ihr es für euch behalten? Ich habe einige Freundinnen, mit denen ich mich austauschen kann. Ich habe auch mit meinem Mann darüber gesprochen und tatsächlich auch mit meiner Mutter. Ich habe also lange gar nicht gesprochen. Ich habe das erstmal, aber ich wollte auch erstmal, dass so selber dahinter kommen und wollte das auch nicht an die große Glocke hängen. So. Ich finde das ganz spannend, was du sagst. Jede Frau macht es mit sich aus. Oder, ne, ist doch verrückt eigentlich. Je mehr ich darüber nachdenke, ne, wenn ich auch sage jetzt hier, ich fahre hier zu diesem Thema, so mich auszutauschen, und Scheidentrunkenheit kenne ich gar nicht. Also jetzt Frauen in meinem Alter auch, ja, wo ich sage, was ist denn los? Ja? Und deshalb macht man es eigentlich eher mit sich oder dann mit Arzt und Ärztin aus. Also so war es bei mir. Ne? Dann gehe ich gleich dahin und sage Hallo. Oder Apotheke. Was hat euch denn noch so geholfen? Ja, einfach mal darüber wirklich zu reden und zu wissen, ich bin nicht die Einzige. Ja, und auch zu wissen, es ist nichts Schlimmes, nichts Dramatisches. Es ist was ganz Normales und Einfaches und schnell zu beheben. Ja. Es gibt auch einige Frauen, die wirklich auch geschrieben haben darüber und sich damit so zu verbinden. Das hat mir geholfen. Ja, also ich finde, es gibt da schon so eine Hemmschwelle. Aber eigentlich ist es so, das ist so toll, dass es so große Fortschritte macht. Und das ist so, dass man es merkt, wie viele es betrifft. Kommunikation ist alles. Ja, einfach rausgehen damit, nicht für sich bleiben.
Und wenn man das teilt, ist dann erstmal das Drama kleiner. Und man, ja wirklich, und man merkt, man ist da nicht alleine. Ich stelle einfach fest, ja, es hat große Auswirkungen, diese Scheidentrockenheit. Der Gedanke ist aber, jetzt haben wir ein Problem und es ist so anders. Und dabei liegt es nur an der fehlenden Feuchtigkeit. So viele Frauen leiden darunter, lassen es zu, tun nichts. Und dabei ist es so einfach, was zu tun. Jetzt haben wir so ein bisschen die so Symptome genannt und eure Gefühle sind rausgeleuchtet. Es macht was mit einem. Aber was habt ihr denn unternommen und wann? Gleich? Also ich finde, oder es war so, dass man merkt, erstmal die Haut wird spröde. Einfach im Intimbereich. Ich kann gar nicht jetzt genau sagen, hier oder da oder so. Und ja, was macht man dann? Dann benutzt man irgendeine Creme, die man sowieso da hat, die man sowieso zu Hause hat, fürs Gesicht oder Körper oder was weiß ich. Und dann denkt man so, ja, wird jetzt schon wieder besser werden. So. Aber dann stellt man fest, dass es irgendwie nicht funktioniert. Wenn mich diese Symptomsituationen so stressen, dass ich sonst versuche, den Stress rauszunehmen und sonst versuche ich wirklich, das irgendwie alles so zu integrieren und zu sagen, das darf jetzt sein und das ist keine Krankheit. Aber es ist echt eine lange Reise. Joghurt. Ich habe mir richtig aus dem Glas Joghurt reingesteckt und das war natürlich eine ziemliche Angelegenheit, ne? Ja. Nachts. Tropfige Angelegenheit. Flutsch, sage ich nur. Und das habe ich wirklich, ich hatte es gelesen und dachte, wow, super Hausmittel, ne? Ihr habt das schon gesagt, ihr habt eine Creme genutzt. Na, wie war es denn? Was hat die bewirkt? Total einfach. Also es war wirklich überraschend einfach. Und das Problem war irgendwie wirklich ziemlich schnell erledigt. Die Beschwerden haben einfach aufgehört. Kein Brennen mehr. Ich musste überhaupt nicht mehr darüber nachdenken. Und bei dir, Claudia? Ja, also die Creme, also totale Erleichterung, dass es erstmal nichts Schlimmes ist, ne? Dass es wirklich einfach nur eine Trockenheit und dann eben behoben ist, ja? Mit einer täglichen Anwendung, wunderbar. Und wenn du dran bleibst, bleibt es auch schön und du fühlst dich wohl. Ja. Ja, ich war froh, dass ich Vagisan dann entdeckt habe, weil ich ja vorher mit so vielen Sachen rumprobiert habe und so unzufrieden war damit. Und ja, ich bin froh, dass das jetzt erledigt ist, die Rumprobiererei. Ja, es macht Sinn, für diese besondere Haut im Genitalbereich auch die passende Creme zu haben, nämlich die dafür. Keine Frau muss Scheidentrockenheit aushalten. Die Feuchtcreme hilft ganz leicht. Sie riecht wunderbar, also ganz neutral fast, aber auch irgendwie sehr angenehm. Und dass sie keine Hormone hat, finde ich toll. Super. Ist so einfach. Alles, was wir tun müssen, ist eincremen. Wie geht's euch heute mit dem Thema Scheidentrockenheit? Ich fühle mich rundum wohl und geschmeidig. Ja, einfach total erleichtert. Ja, frei, wieder ich selbst, ja, und nicht irgendwie, naja, einfach froh. Also absolut erleichtert. Dankbar, dass es das gibt und ja, warum umständlich, wenn es einfach geht, kann ich Ja, nur genau, sagen. was vorher so ein großes Thema war, das hat sich auf einmal total erledigt. Wie ist es denn mit dem Sex? Es ist eine andere Wertschätzung da. Ich finde, man wird mutiger, also ich werde mutiger, Sachen auszuprobieren. Ich nehme Berührung anders wahr. Qualitativ viel nährender. Gibt es auch Positives in dieser Lebensphase? Was können wir da rausholen? Also positiv ist für mich, dass ich mehr Klarheit habe. Und ich könnte das so zusammenfassen, Nein ist ein vollständiger Satz geworden. Also ich kann wirklich sehr viel besser für mich sorgen, aber im Sinne aller. Ja, okay. Ja, also keinen egoistischen Durchlauf, aber Einfach zu sehen, hier ist meine Grenze und da muss ich auf mich Acht geben und das möchte ich und das mache ich dann auch. Und dann haben die anderen auch sehr viel mehr von mir. ja, stimmt. Bei dir, Claudia? Dass mir nichts mehr peinlich ist. Dass ich einfach so lebe, wie ich lebe und egal, was ich jetzt anhabe oder dass mir das auch nicht so wichtig ist, dass ich selber nicht mehr so im Fokus bin. Ja, also, was man vorher mal hatte, was denkt der, was denkt die über mich oder so. Nein, man ist wirklich mehr bei sich angekommen. Das finde ich ganz toll. Also das genieße ich richtig. Ja, kenne ich auch. Dass ich mich wirklich immer mehr lerne, liebevoll so um meinen Körper zu kümmern und die Grenzen zu spüren und zu hören und
zu akzeptieren, wenn der dann auch sagt, nö. Und dass ich nicht mehr auf allen Hochzeiten mit 150% tanzen muss. So. Ja, ich finde es ganz toll, dass man, dass so viele Dinge jetzt auch hinter einem liegen. Und jetzt auf einmal hat man wieder Zeit, um Sachen zu machen, die man vielleicht schon immer gerne gemacht hätte. Und dass man einfach weiß, wer man ist. Verstecken war gestern. Jetzt bin ich, wer ich bin. Was für ein Drive, den ich gerade spüre. Ja, total gut. Was hat euch dazu bewegt, bei Wagisan mitzumachen? Ich muss sagen, es war eine große Überwindung. Ich habe eine Weile darüber nachgedacht. Je älter ich werde, eigentlich umso wohler fühle ich mich in meinem Leben. Und ich finde es so Quatsch, mir das durch so eine Kleinigkeit irgendwie kaputt machen zu lassen. Es ist sehr ungewohnt für mich. Also ich kann eigentlich noch nicht mal eine Packung Slip-Einlagen kaufen, wenn mein Mann daneben steht. Das ist mir eigentlich schon peinlich. Deshalb ist es echt ein großer Schritt. Aber ich finde es super. Ich bin total froh, dabei zu sein. Ich habe einfach gedacht, ich bin gerade 50 geworden und habe auch wirklich mit diesem Thema zu tun und habe gedacht, das kommt jetzt nicht ohne Grund. Und jetzt geht's nur noch nach vorne eigentlich. Und ich möchte es gerne was ganz Normales sein lassen. Auch einfach drüber sprechen, so wie man vielleicht auch über komische Pickel an der Hand spricht. Und da gibt es eben eine Salbe. Und möchte auch selber mich auf die Reise mitnehmen. Also für mich war eine ganz große Motivation, dass ich anderen Frauen helfen kann. Ja, ich möchte gerne, indem ich die Dinge ausspreche, auf den Punkt bringe, anderen vielleicht sogar einen Weg aufzeigen, idealerweise. Also mich regt einfach komplett auf, dass so ein ganz normales Thema wie Trockenheit einer Hautregion so mit Scham besetzt ist, so negativ besetzt ist, so ein Tabuthema ist, ja. Und für alle Frauen, Mädchen, Personen mit Vagina dieser Welt möchte ich einfach hier sagen, Leute, das ist nur eine Trockenheit und das ist einfach, dagegen kann man was tun und das soll einfach dieses Tabu verlieren, diese Scham verlieren, ja.